Die Verflechtungen des düsteren Mysteriums Die Welt, die ich jedem Leben gegenüberhegte, sollte ihren Platz an diesem Ort behaupten. Befangen und erfolgen sind. Von Narren eingesucht. Geketterter Hilder. Und tiefer noch, fünde ich eine gewaltige dunkle Länge. Tief drinnen im dunkelhochenden Herzen des Asyls. Nicht meine Liebe. Nicht mir steht diese Liebe zu. Denn pervertiert ist die Reinheit dieses Edneren. Und ich sollte mein nicht lebendes Nicht-Totes-Sein da niederlegen, um die Welt von der Tyrannei des Schreckens zu befreien. Dekop. Dekop. Das war's. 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 Das war's.